Hallo liebe RGB-Freunde, heute komme ich mit einer besonderen Lichtsäule, das ist eine Hologramm-Lichtsäule und auch genauso mit einer edle und schöne Fußstandteil. So, zu Hologramm würde ich jetzt mal ein bisschen später erklären, wie das funktioniert, wenn die Säule läuft. Jetzt gehen wir mal ein bisschen die Säule von außen an und gucken wir, wie die aufgebaut ist. So, das ist jetzt mal das Fußstandteil von dieser Lichtsäule. Wie man sieht, die ist verspiegelt, verchromt, besteht aus zwei Stufen. Wir haben untere Stufe, die auch aktiv und beleuchtet ist, und die obere Stufe besteht aus Kristallen. Jeder Kristall ist bei dieser Leuchte auch beleuchtet und aktiv ist. So sieht die Säule von hinten aus. Das ist ein B-Controller-System in der Säule verbaut mit App-Steuerung, sprich per Telefon. Und die unterstützt auch genauso die Lichteffekte. Auf der Frontseite haben wir einen Ausknopf, um die Säule einfach anzumachen und ausmachen, wenn man geht. Die Controller speichern das und dann machen die weiter dort, wo die aufgehört haben. So, und noch auf die Seite haben wir so einen kleinen Schalter. Mit dem Schalter kann man dann zwischen den Controllern schalten, Controller 1 und Controller 2. Die bringen mit sich jede Menge Effekte. Also da wird ja einem oder der anderen bestimmt nicht langweilig. So sieht die Säulenaufbau. Und dann haben wir oben drauf noch so ein schöner glänzender Kugel, der auch passend zu dem ganzen Säulendesign ist, und der ist auch beleuchtet und aktiv. So, also so sieht das schöne Stück aus. Ich würde mal vorschlagen, dass wir die Säule jetzt mal anmachen und gucken, wie die dann so funktioniert und wie die mit Effekten umgeht. So Leute, ich habe die Säule jetzt mal angemacht. Läuft jetzt erstmal mit einem ersten Controller. Ich würde jetzt mal auch hier so ein paar Effekte abfahren, um euch zu zeigen, wie es funktioniert bei der Säule. So, ich habe die Säule jetzt mal von der Lichthelligkeit mal fast, sagen wir so, fast auf Minimum runtergefahren. Das ist für die Leute, die halt sich fragen, ah ja, wie hell kann so eine Säule leuchten? Da kann ich Ihnen sagen, also die bringt mit sich extrem viel Power, wenn man es halt will. Ich habe das jetzt extra wegen der Kamera, die Säule abgedämmt, dass man halt zumindest gut sehen kann, was da eigentlich passiert. So, jetzt bezüglich dieses Effekt, da kann man das besser auf der Kamera sehen. Ich würde jetzt ein bisschen näher dran kommen, um euch zu zeigen, was ist eigentlich mit diesem Hologramm gemeint war. Wenn man sieht, jeder Punkt, der in der Säule zum Leuchten kommt, wird jetzt durch diese Spezialbeschichtung in einen Stern verwandelt, und dann hat man lauter viele Sterne, die sich dann dementsprechend entlang der Säule bewegen. So, dann machen wir noch so ein schöner Effekt. Dann sowas. So, solche Effekte, also auf die Effekte hier kann man zugreifen und die halt ansteuern, so wie man es halt gerade haben will. Ich schalte jetzt mal einfach so wild durch die Effekte, dass man zumindest mal ein bisschen so Einblick bekommt, wie das eigentlich funktioniert. Das sind so keine extra vorgespeicherte oder ausgewählte Effekte.
um Allgemeinbild zu bekommen. Ich würde vorschlagen, dass wir zu dem zweiten Controller wechseln und mal dort reinschauen, was da auch mal an Effekten dabei sind. Und danach würden wir zu den Soundeffekten rübergehen und gucken wir mal, was da mit Soundeffekten alles die Säule hergeben kann. Und ich verspreche euch, bleibt dran, das wird echt extrem spannend. So Leute, ich habe jetzt mal umgeschaltet auf Controller 2. Hier würden wir jetzt mal auch mal ein bisschen durchgehen, durch die Effekte. Die Controller verfügen natürlich über Haufen viele Effekte. Da wird wirklich jeder damit zufrieden. Also für jeden ist was dabei und die Säule kann bei weitem nicht so schnell langweilig werden. So, ich schalte einfach rum, um euch zu zeigen. So ein paar Effekte, wie die sich dort abbilden, wie die Säule damit umgeht. Verzeiht mir, wenn es halt ein bisschen wackelt, weil ich bin gezwungen jetzt mal mit Kamera in der Hand zu filmen und mit der anderen Hand das Ganze anzusteuern. Und dann haben wir so ein schöner Effekt. Also manche Effekte sind hier wirklich langläufig. Ich tue jetzt nicht abwarten, bis der Effekt komplett zu Ende abgelaufen ist, sondern ich würde mal weiterschalten, um möglichst mehrere Effekte vorzuzeigen. Bei dieser Säule und so weiter. Also da gibt es wirklich mal zig verschiedene Effekte. Speziell zum Beispiel bei diesem Controller, man kann auf die Effekte angreifen und die Effekte in sich drinnen verändern. Laufrichtungen wechseln, Helligkeiten wechseln und so weiter. Also da gibt es wirklich Möglichkeiten bis zum Abwinken. So. Ich hoffe, ich konnte euch mal einen schönen Einblick gewährleisten, was die Effekte betrifft, jetzt bei dieser Säule. Und ich würde jetzt vorschlagen, dass wir einfach zu den Soundeffekten wechseln und schauen wir dort rein, was da alles so möglich ist in dieser Säule. So Leute, wir sind jetzt bei den Soundeffekten. Wir gucken einfach, wie die Säule sich hier schlägt. Die Soundeffekte gehören eigentlich zu meinen Lieblingseffekten, weil da machen die Säulen sich wirklich sehr gut präsentieren. So, ich würde da auch hier mal ein bisschen zwischen den Effekten mal rumschalten, dass ihr mal so viel wie möglich mal zu sehen bekommt. Ihr auch, wie die Säule sauber darauf reagiert. Hier kann man auch mit den Effekten spielen, umstellen, die Sensibilität von dem Mikrofon so einstellen, dass die Säule entweder feiner oder halt aktiver drauf reagiert. Ich schalte auch hier so zwischen den Effekten einfach rum.
Hier speziell dieser Controller zum Beispiel, der verfügt über eine Matrix-Effekten und lineare Effekten. Seht ihr auch mal, wie die Säule drauf reagiert. Sobald der Sound verschwindet, verschwindet auch der Effekt. Und die Effekte, die passen sich so gesehen dem Sound an. Wie intensiv die Musik abläuft, dementsprechend reagiert die Lampe drauf und versucht sich dann dementsprechend mit dem Lichteffekt anpassen. Guckt euch das an. Ist das nicht geil, wozu diese Lichtsäulen fähig sind? So, ich würde mal vorschlagen, dass wir zum Controller 2 wechseln und gucken wir mal seine Soundeffekte an. So Leute, der zweite Controller ist aktiv, läuft. Wir schauen mal hier rein, was der so alles liefern kann mit seinen Soundeffekten. Also hier genauso wie bei dem ersten Controller, man kann auf die Effekte zugreifen. Ich würde jetzt mal kurz vorführen, dass man zum Beispiel bei diesem Effekt, man kann den in jede beliebige Farbe abfahren, die man mag. So im Blau, zum Beispiel im Rot und so weiter. Also alles Mögliche, was man sich so vorstellen kann. Was die abliefert, das ist einfach genial. Das ist eine reinste Show-Räuber, würde ich mal so bezeichnen. Also egal, wo man die Säule jetzt mal aufstellen würde, die wird die ganzen Blicke auf sich ziehen. So, bei diesem Effekt zum Beispiel würde ich mal vorführen, wie man die Richtung zum Beispiel wechselt bei dem Effekt. Wenn man jetzt mal drauf achtet, der Effekt läuft jetzt von der Mitte nach außen ab. Wir können jetzt mal so ändern, dass der Effekt dann dementsprechend zu der Mitte läuft. Und so weiter. Also da kann man einstellen, was man will. Man kann Effekt auch mal verändern in sich. Das betrifft auch die Soundeffekte. Das lässt die Lampe auch zu. Die ist einfach brutal. Das, was die abliefert, das ist einfach mega geil.
So Leute, ich würde da nicht so lang ziehen. Ich konnte, glaube ich, euch schon mal ein paar Soundeffekte vorführen. Ich würde mal sagen, langsam ist diese Präsentation von dieser Lichtsäule zu Ende gekommen. Für die Interessenten gebe ich mal auf den Weg, die halt die Lampe schön fanden und die Lampe hat es gefallen. Ihr findet einfach Kontaktdaten in der Beschreibung. Da hinterlege ich mal meine Telefonnummer per WhatsApp oder per Anruf, was mir eigentlich lieber ist. Meldet euch und ich finde schon mal Möglichkeit, dass ihr diese schöne Säule bekommt. Ich bedanke mich wie immer für die Zeit, die ihr genommen habt, um dieses Video anzuschauen. Und auf diese Note sage ich mal Tschüss und wir sehen uns in der nächsten Video. Schaltet mal einfach auf meinen Kanal, da kommen garantiert noch interessante und richtig geile Sachen. Danke Leute und bis dann. Ciao.